are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious. Hallo zusammen, schön, habt ihr ein neues Video von mir eingeschaltet. Es ist soweit, heute habe ich Ferien und morgen gehen wir reisen. Ich wollte euch zeigen, was ich alles zum Mitpacken habe. Koffer für den Töff, Bags Connection, ich habe recht Freude auf dem. Kettenspray zum Waschen, Kettenspray zum Lubrizieren. First Aid Täschchen, falls es einen Notfall gibt. Klettband, falls man den Notfall reparieren kann. Ein Schweizer Säckmesser, falls man etwas schneiden muss. Sicher mal ein Necessaire für persönliche Hygiene. Ein Spray von BMW, das ist extra für Anti-Schlagspray. Scheibenversiegelung, das ist eigentlich fürs Auto, aber das benutzen wir für das Visier vom Helm, so dass die Tröpfchen wegfliegen. Falls der Klebband nicht richtig klebt, haben wir Kabelbinder. Das ist eine zusätzliche Batterie. Alles, was über USB kann geladen werden, kann ich das benutzen. GoPro Session, zum coole Videos aufnehmen. GoPro 4 Black Edition, zum Videos aufnehmen. Werkzeug für den Töff, man weiß ja nie. Super wichtig. Warnweste, eine Taschenlampe, falls man Licht braucht. Ein Stativ für die schönen Aufnahmen. Eine Matte, das ist nicht unbedingt zum Yoga machen, falls man etwas machen muss auf dem Boden, dann kann man immer auf dem liegen, ist sicher mal gemütlicher. Und super wichtig, der San Bernardiner, der wird uns in der Reise begleiten, der ist unser Schützer. Für die Reise wird mich der Rolitos begleiten, der von der letzten Tour, und mein Vater. Hallo Vater! Venga, ¿me puedo ir ya? Oh. You should take it slow. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars. Vor der Reise und mit dem Kater Pneu Druck messen. Das war nicht so schlecht gewesen. Ah, perfekt.